Ja, also Hayabusa ist auf jeden Fall schon cool drauf. Moin moin Leute, euer Hightower wieder hier. Ich bin mit der Z800 unterwegs und einen Abonnenten. Und zwar ist das der liebe Kollege Hayabusa hier neben mir. Ein Hayabusa Frontumbau, wie ihr seht. Ja, der Abonnent hat mich angeschrieben, guckt schon seit längerem meine Videos und hat mich einfach mal gefragt, ob man sich eventuell mal treffen könnte, eventuell mal eine Runde fahren könnte. Und da bin ich natürlich immer für zu haben. Ja, Leute, die mich unterstützen oder die meine Videos gerne gucken oder die gerne mit mir fahren wollen, ihr könnt mich ruhig immer anschreiben. Ich versuche immer meinen Fans gerecht zu werden und dementsprechend habe ich heute einfach mal spontan das Treffen mit ihnen arrangiert. Wir sind jetzt gerade unterwegs zur Radbodetalsperre, wollen da mal ein Käffchen trinken. Und ja, dann quatschen wir einfach mal ein bisschen, er lernt mich mal ein bisschen kennen, so lernt ein bisschen was über meine Person kennen. Also wenn ihr da auch mal Bock drauf habt, schreibt mich ruhig an, keine Angst davor haben oder geniert euch nicht. Ich versuche auch immer wirklich jeden zu antworten, jedes Kommentar zu beantworten. Manchmal dauert es vielleicht ein bisschen, das ist natürlich auch arbeitsbedingt oder wenn man halt gerade unterwegs ist, ist es halt schlecht. Aber ansonsten versuche ich immer, jedem da gerecht zu werden. Ja, die Hayabusa ist natürlich ein brutales Teil. Hat ja 175 oder 173, weiß ich gar nicht, um die 170 PS auf jeden Fall. Natürlich brutal. Was natürlich schön ist, ist natürlich, wenn man am Harzrand wohnt. Ich wohne ja quasi am Tor zum Harz und wie gesagt, ich bin immer in 10 bis 15 Minuten, egal von wo ich in Harz fahre, bin ich im Harz, was natürlich sehr vorteilhaft ist. Man ist nicht so ewig unterwegs, man hat natürlich dann schon eine schöne Strecke, mit der man fahren kann, auf der man fahren kann. Und ist natürlich für mich, finde ich, viel cooler, als irgendwo in der Stadt die ganze Zeit rumzufahren. Hat auch seinen Reiz, man sieht vielleicht ein bisschen mehr. Nicht von der Landschaft, aber von den Menschen her gesehen. Aber vom Fahren her finde ich natürlich hier solche Strecken wesentlich schöner. Ja, von den Hayabusa-Kollegen hier, da ist der Helm ziemlich nice. Er hat einen Helm mit Airbrush drauf. Sieht ganz geil aus, muss ich echt sagen, gefällt mir. Wollte ich mir damals auch mal machen lassen, aber dann habe ich relativ günstig meinen Helm damals bekommen und auf den kann ich das leider nicht verwirklichen. Da ist die untere Kante viel zu schmal, um da überhaupt ein Gesicht drauf airbrushen zu lassen. Von daher ja, muss ich da halt mit leben, dass ich das nicht habe. Ist natürlich immer nicht so schön, wenn Autos immer vor einen fahren. Man will jetzt hier nicht langheizen, aber man kann die Kurven trotzdem nicht so genießen, als wenn man halt alleine auf der Strecke ist. Das finde ich immer ein bisschen schade, aber es ist halt nun mal ein öffentlicher Verkehr. Ich sage es immer wieder, wenn man natürlich richtig schön Kurven fahren möchte, dann sollte man auf Rennstrecke gehen. Das kann man sowieso überhaupt nicht vergleichen. Der Asphalt von so einer Rennstrecke, der ist ja auch wesentlich griffiger als so ein Straßenasphalt hier. Ja, also das war, wo ich auch letztens auf einem Kurventraining war, auf dem Harzring. Das ist ja nur eine kleine Rennstrecke. Das ist ja mehr oder weniger eine Go-Kart-Strecke. Selbst da habe ich schon nach 2, 3 Runden gesehen, wie sich der Reifen halt abgewetzt hat hinten. Das ist richtig wie so ein Radiergummi gewesen. Und ach, nun komm, nun bieg doch ab da. Ja, das hat sich richtig runterradiert wie so ein Radiergummi und
Da sieht man einfach, dass dieser Asphalt viel, viel griffiger ist. Nice, wieder Stau hier. Es geht einfach nicht mehr hier auf diesem Parkplatz. Es ist so nervig. Hier ist aber auch immer arschvoll jetzt. Da seht ihr den Airbrush. Voll geil. So Leute, wir haben jetzt hier mal so einen kleinen Schnack gemacht und fahren jetzt noch eine kleine Runde. Gucken, wann er kommt. So, ab geht er wieder. Noch eine kleine Runde drehen. Ja, also fahren macht ja sowieso immer mit mehreren Leuten Spaß. Meine Freunde, die können nicht immer. Von daher ist es auch ganz cool, wenn mal ein paar Abonnenten mit mir fahren möchten. Wie gesagt, mit mehreren Leuten eine Ausfahrt ist immer schön. Macht wesentlich mehr Fun. Bockt auch richtig so mit, wenn man so 8 bis 10 Leute ist, man fährt so durch eine Stadt durch oder sowas. Gucken natürlich immer alle wegen den Sound. Ist schon cool. Ja, also Hayabusa. Ich nenne dich jetzt einfach, wie gesagt, die ganze Zeit einfach mal so. Du kannst ja mal als Kommentar drunter schreiben, wie es dir so gefallen hat, das Abo-Treffen. Und ob du dich, sage ich mal, mir so vorgestellt hast oder ob ich doch ganz anders bin, als du dachtest. Ja, würde ich mich darüber freuen, wenn du nochmal unten drunter einen Kommentar schreibst dazu, wie gesagt. Ansonsten, Leute, oh, eine schöne Supermoto. Hayabusa hat auch gesagt, dass sich dass sich mein Auspuff echt extrem laut anhört. Ich glaube, das kommt bei den Videos immer nicht so zur Geltung. Oder ich hoffe, dass es jetzt mit dem neuen Mikro ein bisschen besser zur Geltung kommt. Aber ich glaube auch, dass der Auspuff von der Z hier schon ziemlich nice ist. Es gibt vielleicht noch bessere, aber meine persönliche Meinung ist einfach, dass dieser Auspuff wirklich sehr, sehr geil ist. Und gerade das Abtouren, das macht halt wirklich schon echt geile Klänge und da blubbert der Auspuff einfach schon raus. Das gefällt mir einfach, dieses Blubbern. Also diese Fehlzündungen, sage ich mal, im Untertourenbereich, ist einfach mega geil. Naja. Also Hayabusa ist auf jeden Fall schon cool drauf. Er ist echt cool drauf. Habe ich mich echt gefreut heute über das Abo-Treffen. Hat mega Spaß gemacht, mal mit den Abonnenten auch zu quatschen. Könnt ihr dann noch mal kurz voranhalten? Dann verabschieden wir uns noch mal, weißt du? Ja? Bahnhof oder vor BED? Ja, ich fahr vor.
das war's auch mit dem Video für heute. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Däumchen wäre ein Träumchen, ich würde mich freuen. Schreibt einen Kommentar runter, lasst ein Abo da. Ich bin über jedes Abo richtig happy. Wir sehen uns bald wieder. Euer Hightower. Haut rein!